Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Danke schön! Einen großen Knuddel! Das ist 18 Jahre alt! Unfassbar! Endlich! Und mehr als 30! Auf den papieren Elternkopf immer noch ein Kind! Berlin! Gebt's euch gut! Wow! Für diejenigen die uns noch nicht kennen Wir sind Feuerherz! Deutschlands erste Schlagerbeubin! Wir freuen uns heute hier für euch dabei zu sein! Wir waren letzte Woche schon in Berlin und diese Woche wieder in Berlin! Was für ein schöner Zufall! Seid ihr bereit mit uns zu feiern? Wie gut seid ihr zu feiern Leute? Ja wir haben schon viel gefeiert! Auch mit Basti! Aber ich glaube mit diesen Leuten haben wir alle noch nicht gefeiert! Und wir wollen noch was kleines ausprobieren! Wir machen jetzt nämlich einen Sommersong! Es passt mega dazu! Mit das Wetter mit euch! Es ist alle so sommerlich angekleidet! Aber es geht so! Wir sagen das denn ich! Aber das müssen wir mit alles! So laut wie möglich, dass sie das in Berlin hören! Was sind das denn ich? Das denn ich? Das denn ich? Sehr gut! Ich denke wir sind bereit! Ok, let's go! Vielen Dank! Und schön die Arme oben halten. Wir wollen mal alle Arme sehen, Berlin. Und dann machen wir mal direkt weiter mit dem Nächsten. Oh, das riecht gut. Machen wir wieder runter, bitte. Dankeschön. Nein, oben lassen. Berlin, seid ihr noch gut drauf? Ja, danke erstmal für eure Gesang gerade. Hat mich sehr bemüht. Dankeschön, ich hab den schönen Geburtstag. Schön, dass ihr alle gekommen seid. Ja, der nächste Song passt ganz gut. Der Song heißt drei Worte später. Und wir haben ihn eigentlich geschrieben wegen euch. Wir finden erstmal, dass in der Welt mehr Liebe herrschen sollte. Wir wissen, dass viel Böses auch manchmal passiert. Wir haben gesagt, wir wollen einen Song über Liebe schreiben. Und der Song ist natürlich auch an euch gewidmet. Wir sind jetzt mittlerweile mit unserem Album 10 Wochen in den Chart. Und das ist viel. Wie viel? 10 Wochen. 10. Danke euch dafür. Wir wissen das sehr zu schätzen für eure Support, für eure Unterstützung. Viele Gesichter haben wir, glaube ich, schon die ganze Togge-Tour und ja, die letzten zwei, drei Jahre schon gesehen. Schön, dass ihr da seid. Und jetzt kommt der Song, den wir für euch geschrieben haben. Wir lieben euch. Kleinworte später. Wir lieben euch. Kleinworte später. Wir lieben euch. Kleinworte später.